Die Speicherkrise hat uns alle im Griff. Alles wird teurer, RAM, SSDs, Grafikkarten, halt alles, wo Speicher drin steckt. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Und da niemand für einen RAM-Riegel einen Kredit aufnehmen will, ja, müssen irgendwie andere Lösungen her. Und wisst ihr was? Das ist vielleicht einfacher, als ihr denkt. Nein, doch. Ich zeige euch in diesem Video 6 Tipps, wie ihr die Speicherkrise überstehen könnt, ohne eine Niere zu verkaufen und trotzdem das meiste aus eurem PC rausholt. Ich kann mir vorstellen, viele von euch sind aktuell schwer enttäuscht, weil ihr das gewünschte Upgrade eures PCs nicht früher gemacht habt. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, wie sehr sich euer geplantes Upgrade verteuert hat. Aber vor jedem Upgrade solltet ihr euch immer erstmal die Frage stellen, brauche ich genau dieses Upgrade überhaupt? Denn jetzt mal Butter bei die Fische. Brauche es wirklich eine aktuelle RTX 50er Karte, um Minecraft zu spielen? Sicher nicht. Klar, ist jetzt ein übertriebener Vergleich, aber viele wollen auch einfach nur aus Gewohnheit upgraden und greifen einfach automatisch immer zu teuren High-End-Komponenten, ohne so richtig zu überlegen, ob sie die überhaupt brauchen. Deshalb guckt euch erstmal die Spiele an, die ihr zockt, und zwar nicht nur welche Spiele, sondern auch wie ihr die Spiele zockt. Zum Beispiel, welche Auflösung hat euer Monitor eigentlich? Weil wenn ihr einen Full HD Monitor nutzt, dann ist so eine extrem teure WQHD-Karte wie jetzt eine RTX 5070 Ti völlig übertrieben. Auch solltet ihr euch eure Wunsch-FPS mal genauer angucken. Klar, alle sprechen immer über extrem hohe FPS-Zahlen, 120, 144, 240, aber bei vielen Spielen reicht da nicht 60 vollkommen aus. Vergleicht doch erstmal, ob ihr überhaupt einen Unterschied richtig wahrnehmt oder ob euch 60 FPS nicht vielleicht doch reichen. Wenn ihr mit 60 FPS klarkommt, ist bei den meisten Spielen ein CPU-Upgrade auch komplett unnötig, weil dann ein CPU-Limit sehr unwahrscheinlich ist. Denn in den meisten Spielen ist die Grafikkarte der entscheidende Faktor. Und ja, 120 FPS sind flüssiger, aber bei vielen Spielen ist der Unterschied am Ende nicht so relevant. So, jetzt haben wir das Upgrade vielleicht erstmal verschoben oder vielleicht ist es auch gar nicht nötig, aber ihr könnt trotzdem für einige FPS mehr sorgen, denn viele PCs laufen mit angezogener Handbremse. Ein gutes Beispiel dafür ist der ja sehr teuer gewordene Arbeitsspeicher, aber schnellerer Speicher muss oft gar nicht sein. Wenn ihr wisst, welchen Speicher ihr verbaut habt, dann prüft doch mal mit Tools wie CPU-Z, ob euer RAM auch so schnell läuft, wie er es eigentlich könnte. Dann nehmen wir mal DDR5 6000 Arbeitsspeicher als Grundlage. Wenn der einfach nur eingebaut wird, ohne etwas im BIOS anzupassen, dann läuft er in den meisten Fällen nur mit 4800 oder vielleicht 5200 MT die Sekunde. Auch die CPU läuft oft mit angezogener Handbremse und kann ihr Power Limit nicht ganz ausfahren. Das kann man mit Tools wie HW-Info oder einfach direkt im BIOS überprüfen. Nehmen wir da als Beispiel mal den AMD Ryzen 9700X. Der hat mittlerweile einen 105 Watt Modus, aber eben nur, wenn man den auch im BIOS aktiviert. Bringt zwar jetzt keinen riesigen Gaming-Boost, kann aber schon den ein oder anderen FPS mehr bringen. Oder auch Techniken wie Resizable Bar, die oft gar nicht aktiviert sind. Da guckt ihr am besten mal in unser Video mit den 10 Einstellungen, die jeder Gamer ändern sollte. Da haben wir das schon mal sehr ausführlich erklärt. Ob Resizable Bar aktiviert ist, erfahrt ihr am besten mit dem Tool GPU-Z. So, aber was, wenn euch die beiden ersten Punkte nicht überzeugt haben, wenn ihr unbedingt ein Upgrade wollt, dann könnt ihr trotzdem einiges an Geld sparen, wenn ihr dabei ein paar Dinge beachtet. Ganz besonders, wenn ihr vielleicht vorhabt, euch einen komplett neuen PC anzuschaffen, denn das ist eigentlich fast nie nötig, da eigentlich immer irgendwas aus eurem bisherigen System weiter genutzt werden kann. Eins habe ich vorhin schon erwähnt, CPU-Upgrades sind wirklich nur in sehr wenigen Fällen wirklich sinnvoll. Okay, wenn ihr jetzt Counter-Strike in 720p mit 3000 FPS zocken wollt, dann braucht ihr eine gute CPU, weil dann herrscht oft ein sogenannter CPU-Bottleneck. Das heißt, dass die CPU dann auch wirklich bis ans Limit ausgereizt wird und dann bringt tatsächlich eine schnellere CPU auch wirklich mehr FPS. Aber in, ich sag mal, 90% aller Fälle ist das nicht der Fall. Wer noch eine halbwegs moderne CPU, ich sag mal eine AMD Ryzen 5000er oder auch eine Intel 12er Generation hat, der kann sich ein Upgrade in den meisten Fällen komplett schenken. Für die meisten Gamer sind High-End-CPUs wirklich einfach rausgeschmissenes Geld. Ich habe zu dem ganzen Thema schon mal ein eigenes Video gemacht, schaut da gerne mal rein. Spart euer Geld lieber für sinnvollere Upgrades. Und genauso sieht es auch beim Arbeitsspeicher aus. In den meisten Fällen wird euch der nicht deutlich mehr FPS auf dem Bildschirm bringen. Mehr als 32 GB sind fürs Zocken, bis auf ein paar ganz wenige Ausnahmefälle, rausgeschmissenes Geld. Und auch extrem hohes RAM-Tempo und geringe Latenzen klingen in der Theorie natürlich gut, in der Praxis sind die Unterschiede aber oft sehr, sehr gering. Und selbst 16 GB reichen oft noch aus, wenn man nicht im Hintergrund noch extrem viele andere Programme am Laufen hat. Die teuerste und auch wichtigste Komponente ist und bleibt die Grafikkarte, und der Name, der da immer schillernd am Horizont steht, das ist natürlich Nvidia. Jeder will eine Nvidia-Grafikkarte haben, aber das ist eben auch Teil des Problems. Nvidia weiß das nämlich auch.
auch und die Grafikkarten sind entsprechend teuer, besonders gerade in der Speicherkrise. Deshalb mein Tipp, schießt euch nicht auf Nvidia ein, gerade wenn ihr maximal in WQHD zockt und auch ohne Raytracing. AMD bietet mit seinen RX 9000er Karten ein besseres Preis-Leistungs-Verhältnis und die Preise sind bisher auch noch moderat gestiegen. Am besten fahrt ihr preislich aktuell aber tatsächlich mit einer Intel-Grafikkarte, zum Beispiel der ARC B570. Die werden ja oft so ein bisschen vergessen, aber ganz ehrlich, die bieten sehr gute Leistungen für den Preis. Der wichtigste Hinweis ist aber tatsächlich, wenn ihr euch dazu entschieden habt, zu upgraden, dann macht das wahrscheinlich am besten jetzt, weil es sieht danach aus, als würde es längere Zeit nicht mehr günstiger werden. Warten bringt aktuell wahrscheinlich nur eins, nämlich noch höhere Preise. Und selbst wenn ihr euch euren Gaming-PC eigentlich lieber selbst zusammenbaut, kann es hilfreich sein, sich trotzdem, zumindest in der aktuellen Situation, mal nach Komplett-PCs bei den bekannten Systembauern umzuschauen. Weil die Systembauer, die haben oft noch Hardware zu alten Preisen in ihren Lagern und können dann die PCs teils deutlich günstiger anbieten, als sie im Selbstbau kosten würden. In dem Fall lohnt es sich einfach zu vergleichen. Natürlich werden auch die nicht ewig günstige Hardware auf Lager haben, aber aktuell stehen die Chancen noch ganz gut. Und wenn gar nichts mehr geht im Geldbeutel, wie wäre es mal mit einem Ausflug ins Cloud Gaming? Solange ihr eine schnelle Internetverbindung habt, könnt ihr selbst mit einem schwachen PC mit RTX 5080 Performance zu Hause zocken und zwar mit GeForce Now. Über 4000 Spiele werden inzwischen unterstützt und der Vorteil ist einfach, ihr könnt auf fast jedem Gerät zocken, solange es einen Bildschirm hat. Klar, auch das ist nicht umsonst, aber die monatlichen Kosten sind überschaubar und deutlich günstiger, als jetzt einen neuen PC zu kaufen. Fairerweise muss man aber dazu sagen, die optische Qualität ist zwar mittlerweile sehr gut, aber selbst mit schnellem Internet ist Latenz natürlich immer noch ein Thema und ich kann auch verstehen, wenn viele Leute sagen, dass sie das Konzept einfach nicht mögen, weil es halt schon wieder ein Abo-Modell und generell dieses ganze Mieten statt Kaufen, das sehen viele ja kritisch und das auch zu Recht. Aber es gibt ja noch eine Option und die ist deutlich preiswerter als ein PC und zwar ist das die Konsole. Ja, ich weiß, viele PC-Gamer denken über diese Option gar nicht nach, aber wenn die Preise steigen und das Geld für einen neuen PC nicht reicht, ist eine Konsole wie eine PS5 oder eine Xbox Series X halt eine kostengünstigere Option. Die Xbox Series X ist besonders attraktiv, weil die auch gut mit dem PC vernetzt ist und natürlich den Game Pass hat. Und mit einer PS5 könnt ihr auch viele exklusive Spiele zocken, die es auf dem PC gar nicht gibt. Aber auch hier gilt, lieber jetzt kaufen als später, weil Konsolen werden voraussichtlich auch nochmal teurer werden. So, und wirklich nicht zu unterschätzen ist der nächste Tipp und ich weiß jetzt schon, dass regelmäßige Zuschauer hier mit den Augen rollen werden, denn Upscaler wie DLSS, FSR und XeSS sind für die meisten alter Hut. Aber Achtung, selbst alte Hasen werden teilweise überrascht sein, wie gut die neuen Versionen, vor allem das neue DLSS 4.5, mittlerweile aussieht. Mehr zusätzliche FPS oder neue Hardware sind eben nicht wirklich möglich. Und wenn ihr bisher auf Upscaler verzichtet habt, dann lohnt es sich jetzt wirklich mal reinzugucken, weil DLSS 4.5 und auch FSR AI sind wirklich sehr ausgereift. Denn ihr bekommt in vielen Fällen nicht nur mehr FPS, sondern sogar eine bessere Bildqualität, zumindest in der Stufe Qualität. Da sieht das einfach oft besser aus als nativ. Und ihr habt dazu halt noch 30% mehr FPS. Und selbst der Performance-Modus bietet inzwischen wirklich sehr ordentliche Bildqualität und das eben bei nochmal krass höheren FPS. Wenn ihr dann noch Frame Generation nutzt, dann könnt ihr eure FPS wirklich vervielfachen, je nach Grafikkarte und Upscaling-Technologie, zweifach, vierfach oder bald sogar sechsfach. Aber Achtung, Frame Generation erhöht die Latenz und ist für kompetitive Multiplayer-Games eher nicht zu empfehlen. So, und wo findet ihr die Einstellungen für euren Upscaler? Natürlich in den Grafikeinstellungen, aber es macht nochmal Sinn, sich mit den ganzen anderen Settings da auseinanderzusetzen. Denn ganz ehrlich, die Ultra-Settings, die irgendwie automatisch jeder erstmal haben will, die bieten gegenüber hohen oder auch mittleren Settings oft gar kein so krasses visuelles Upgrade, ziehen aber deutlich mehr Performance. Wenn ihr euch bei den einzelnen Spielen so ein bisschen mit der Thematik beschäftigt, dann werdet ihr merken, ihr könnt da wirklich noch das ein oder andere FPS rauskitzeln und es sieht oft halt wirklich fast genauso aus wie vorher. Es sind eben sehr häufig nur kleine Nuancen an Unterschieden. Besonders Schatten, Volumetrics und auch viele Post-Processing-Funktionen kosten viel Leistung, bringen oft aber gar nicht so viel. Hier lohnt es sich einfach mal ein bisschen Zeit zu nehmen und so ein bisschen an den Reglern zu spielen und zu gucken, was für Unterschiede es da gibt. Der größte FPS-Killer ist aber zweifellos Raytracing, ganz besonders auf nicht top aktuellen Grafikkarten. Klar, es gibt viele Leute, die Raytracing wirklich sehr schätzen, aber im schnellen Gameplay nimmt man es oft auch gar nicht wahr, ob jetzt die eine oder andere
eine Reflexion per Raytracing berechnet wurde oder eben nicht. Es gibt auch genug Blindtests, wo Leute es kaum schaffen, Raytracing und klassische Rasterisierung auseinanderzuhalten, und viele finden dann teilweise die Grafik ohne Raytracing sogar hübscher. Was auch kein Widerspruch sein muss, denn Raytracing ist realistischer, aber realistischer heißt auch nicht immer zwingend schöner. Deswegen heißt es, wenn ihr zu wenig FPS habt, bitte stellt Raytracing einfach aus. Und am Ende noch ein kleiner Bonuspunkt, vielleicht der wichtigste Punkt. Ich rege mich ja auch über die aktuellen Preise auf, aber ich bin irgendwo auch in meiner Akzeptanzphase. Wisst ihr was? Dann zocke ich halt mal unter 60 FPS, habe ich früher auch hinbekommen. Und ganz ehrlich, viele der besten Spiele laufen auch auf einer Kartoffel. Also bei mir läuft auf dem Rechner in letzter Zeit nur Factorio und Binding of Isaac. Und irgendwo ist es vielleicht auch mal ein guter Zeitpunkt, den PC einfach mal auszulassen. Freunde treffen, rausgehen, sich um die Familie kümmern, das ist einfach so viel wichtiger als unser zugegebenermaßen liebstes Hobby. Klar, ich weiß, dieser Punkt macht unseren PC auch nicht schneller, aber das Leben insgesamt vielleicht einfach etwas schöner. Jetzt meine Frage an euch: Welcher der in diesem Video genannten Punkte ist denn der euch am meisten gebracht hat oder den ihr zumindest mal ausprobieren wollt? Oder habt ihr vielleicht noch ganz andere Ideen? Schreibt es gerne in die Kommentare. Ich sage jetzt erstmal danke fürs Reinschauen, bis zum nächsten Mal. Ciao.